Hallöchen und herzlich willkommen zu diesem hübschen Untersetzer. Diesen Untersetzer werde ich mit einer Dreiernadel häkeln und einem vierfädigen Bobbel in Vanille. Alle Angaben zur Wolle, Nadelstärke und Verbrauch findet ihr wie immer unterm Video in der Infobox. Und dann würde ich sagen, legen wir los. Dieses Deckchen beginne ich mit einem Fadenring. Ich lege den Faden zwischen Mittel- und Zeigefinger hindurch, von außen zweimal um den Daumen herum und halte den Endfaden mit kleinen und Ringfinger fest. Danach gehe ich mit der Nadel von oben durch die Daumenschlaufe, hole mir den Spannfaden und masche eine Luftmasche ab. Ihr könnt dann auch direkt noch zwei zusätzliche häkeln und habt somit schon mal eure 3 Steigeluftmaschen, denn wir machen weiter mit Stäbchen. Wem das Ganze zu schnell war, unten rechts am Bildschirmrand vom Rechner aus findet ihr ein Zahnrad, da könnt ihr das Ganze etwas langsamer stellen, oder aber es gibt nochmal separate Videos zum Fadenring oder auch Magic Ring. Weiter gehäkelt wird um beide Fäden herum. Insgesamt brauchen wir 24 Stäbchen. Die Steigeluftmaschen zählen bereits als erstes Stäbchen. Wir machen einen Umschlag und gehen um beide Fäden herum und häkeln ein Stäbchen ab. Wichtig dabei ist, dass es wirklich beide Fäden sind, einmal der lose, einmal der Ring, und dass ihr diese nicht spaltet. Also schön um beide Fäden herum, ohne diese zu verheddern oder zu spalten. Und so brauchen wir jetzt insgesamt 24 Stäbchen. Nachdem ihr dann eure 24 Stäbchen um beide Fäden herum gehäkelt habt, könnt ihr an dem losen Faden euren Ring zuziehen. Dabei könnt ihr euch aussuchen, ob ihr in der Mitte ein Loch lasst oder das Ganze komplett zuziehen möchtet. Bei dieser Menge an Stäbchen würde ich auf jeden Fall ein kleines Loch lassen. Ich finde, das sieht bei so einer Tischdecke schöner aus. Und wir beenden die Runde, indem wir in der zweiten Steigeluftmasche von unten angezählt einstechen und mit einer Kettmasche die Runde schließen. So, und dann haben wir auch schon Runde 1 und können auch den Faden vernähen. Kommen wir zur Runde 2. Runde 2 beginnen wir auch wieder mit 3 Steigeluftmaschen für ein Stäbchen und einer zusätzlichen Luftmasche zum Rüberkommen. Den Maschenmarkierer setzen wir uns in der zweiten Luftmasche von unten angezählt, denn dort müssen wir dann am Ende der Runde schließen. Nun zieht ihr das Ganze etwas auseinander, denn Steigeluftmaschen bleiben über Steigeluftmaschen. Wir machen einen Umschlag, nehmen uns das zweite Stäbchen und häkeln dort ein Stäbchen hinein. Dann eine Luftmasche, nächstes Stäbchen, ein Stäbchen, Luftmasche und in das nächste Stäbchen ein Stäbchen. Und so im Wechsel jetzt einmal rum, immer eine Luftmasche und ein Stäbchen häkeln, eine Luftmasche und ein Stäbchen, sodass, wenn wir einmal rum sind, 24 Stäbchen mit jeweils einer Luftmasche dazwischen gehäkelt haben. Und am Ende der Reihe in das letzte Stäbchen ein Stäbchen und zum Schluss die Luftmasche nicht vergessen, und wir beenden die Runde in der zweiten Steigeluftmasche
von unten angezählt. Dort, wo wir am Anfang den Marker reingesetzt haben. Und das war Runde 2. Kommen wir zu Runde 3. Für Runde 3 mogeln wir uns mit einer Kettmasche zwischen die Stäbchen, danach eine Luftmasche und um die Luftmaschenkette herum eine feste Masche häkeln. Dort können wir uns dann den Marker setzen, denn hier müssen wir am runden Ende wieder mit einer Kettmasche schließen. Danach 3 Luftmaschen und nun zwischen die nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche. 3 Luftmaschen, zwischen die nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche. 3 Luftmaschen und wieder zwischen den nächsten beiden Stäbchen eine feste Masche, sodass wir solche kleinen Bögen häkeln, immer aus einer festen Masche, 3 Luftmaschen und einer festen Masche. Und so häkeln wir einfach einmal rum, dass wir zwischen jedem der Stäbchen eine feste Masche haben und für den Bogen 3 Luftmaschen. Und am Ende der Reihe 3 Luftmaschen, eine feste Masche zwischen die letzten beiden Stäbchen, 3 Luftmaschen und wir beenden die Runde in der ersten festen Masche, wo wir den Marker gesetzt hatten. Das war Runde 3 und jetzt sollten wir 24 kleine Bögen haben. Kommen wir zur Runde 4. Wir mogeln uns mit einer Kettmasche in den ersten Bogen und sind somit relativ mittig. Nun ziehen wir die Nadel ungefähr auf halbe Stäbchenhöhe, denn diese Reihe besteht aus Büschelmaschen. Wir machen einen Umschlag, stechen ein, holen den Faden hoch. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Mit der Anfangsschlaufe haben wir nun 3-mal auf der Nadel, Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen und ein 5. Mal Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Wenn ihr etwas wackelt, legen sich die Schlaufen und ihr bekommt den Faden ganz leicht durchgezogen. Eine Büschelmasche wird immer mit einer Luftmasche geschlossen und diese könnt ihr auch zuziehen. Danach 3 Luftmaschen. Als nächstes nehmen wir uns den nächsten kleinen Bogen, machen einen Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen. Das war 3-mal. Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen ein 4. Mal und Umschlag, einstechen, Faden holen, hochziehen ein 5. Mal. Etwas wackeln. Dann können wir den Faden locker durch alle Schlaufen durchziehen und die Büschelmasche wieder mit einer Kettmasche schließen, die wir dann zuziehen. 3 Luftmaschen und wieder zum nächsten Bogen. Mit 5 Umschlägen eine Büschelmasche häkeln. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen. Umschlag einstechen, hochziehen und ein 5. Mal Umschlag einstechen, hochziehen, etwas wackeln und alle Schlaufen abmaschen. Mit einer Luftmasche schließen und diese zuziehen. 3 Luftmaschen. Und dann sieht das so aus und wir bekommen so viele kleine Nupsis. Und so häkeln wir jetzt einmal rum in jeden kleinen Bogen eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen und 3 Luftmaschen dazwischen.
Und am Ende, nach der letzten Büschelmasche, 3 Luftmaschen nicht vergessen. Und wir schließen die Runde über der ersten Büschelmasche oben in der Luftmasche, mit der wir die Büschelmasche geschlossen haben. Dort stechen wir ein und schließen mit einer Kettmasche. Und dann haben wir auch hier einen schönen Abschluss. Kommen wir zur Reihe 5. Für Reihe 5 mogeln wir uns einmal mit einer Kettmasche um die Kette und einer Kettmasche in die mittlere Masche der Kette in die Mitte. So, dass wir schön in der Mitte des Bogens sind. Danach gehen wir um die Kette herum, holen den Faden und häkeln eine feste Masche ab. Hier setzen wir uns am besten wieder den Marker, da dies ganz flach ist, kann man so besser sehen, wann wir rum sind und wo wir dann für die Kettmasche zum Schließen einstechen müssen. Wir häkeln 5 Luftmaschen, gehen zwischen die nächsten beiden Büschelmaschen in die Mitte der Kette, stechen in die Kette ein und häkeln dort eine feste Masche. Ihr könnt rein theoretisch auch um die Kette häkeln, aber dann verschieben sich die Kettchen und das ganze Deckchen wird unförmig. 5 Luftmaschen, nächste Kette zwischen den Büschelmaschen in die Mitte einstechen und eine feste Masche häkeln. 5 Luftmaschen, nächste Kette mittig einstechen, eine feste Masche häkeln. Und dann sind die einzelnen Kettchen auch schön mittig. Dann wieder 5 Luftmaschen, nächste Kette mittig einstechen. Also eine ganz einfache Runde. Und so nun einmal rum. Und am Ende der Reihe, nachdem wir in den letzten Bogen eingestochen haben, 5 Luftmaschen. Und wir beenden die Runde, indem wir in die feste Masche vom Anfang mit einer Kettmasche schließen. Und das war unsere Runde 5. Und fertig ist unser hübscher Untersetzer für eine Tasse, ein Glas auf unserem Frühlingstisch. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung da zu lassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Kanal abonnieren ist kostenlos, Glöckchen drücken und kein Video mehr verpassen. Und ansonsten hoffe ich, hören wir uns zum nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.